여러분 안녕하십니까? Ja, hallo alle zusammen. 한 주간 잘 보내셨습니까? Hattet ihr alle eine gute Woche gehabt? 예, 독일의 4월 달 날씨는 정말 변덕이 너무 심한 것 같습니다. Und das Wetter im April in Deutschland ändert sich wirklich sehr oft. 눈이 왔다가 해가 났다가 비가 왔다가 정말 정신없는 한 주간이었습니다. Einmal schneit es, einmal regnet es und dann scheint die Sonne und es war sehr chaotisch gewesen. 근데 여러분 이게 무슨 징조인지 아시죠? Aber wisst ihr, was es heißt? 예, 이게 바로 겨울이 끝나간다는 징조입니다. Es bedeutet, dass das Winter jetzt endet. 예, 이 정신없는 4월을 지나고 나면 이제 따뜻한 봄이 온다는 것입니다. Nach diesem chaotischen April wird jetzt der warme Frühling kommen. 예, 오늘 다 같이 창세기 27장 읽도록 하겠습니다. Heute werden wir alle in 1. Mose Kapitel 27 lesen, 창세기 27장 1절부터 제가 읽도록 하겠습니다. von Vers 1. 구약 성경 창세기 27장 1절부터입니다. Alte Testament, Kapitel 1. Mose Kapitel 27, Vers 1. 이삭이 나이 많아 눈이 어두워 잘 보지 못하더니 맏아들 에서를 불러 가로되 내 아들아 하매 그가 가로되 내가 여기 있나이다 하니 Und es begab sich, als Isaac alt geworden war und seine Augen zu schwach zum Sehen wurden, rief er Esau, seinen älteren Sohn, und sprach zu ihm, mein Sohn, er aber antwortete ihm, hier bin ich. 이삭이 가로되 내가 이제 늙어 어느 날 죽을는지 알지 못하노니 Und er sprach, siehe, ich bin alt geworden und weiß nicht, wann ich sterben werde. 그런즉 네 기구 곧 전통과 활을 가지고 들에 가서 나를 위하여 사냥하여 So nimm nun dein Gerät, Köcher und Bogen und geh aufs Feld und jage mir ein Wildbret. 나의 즐기는 별미를 만들어 내게로 가져다가 먹게 하여 나로 죽기 전에 내 마음껏 네게 축복하게 하라. Und mach mir ein Essen, wie ich's gern hab, und bring's mir herein, dass ich esse und dass ich meine Seele segne, ehe ich sterbe. 이삭이 그 아들 에서에게 말할 때 리브가가 들었더니 에서가 사냥하여 오려고 들로 나가매 Rebekka aber hörte diese Worte, die Isaac zu seinem Sohn Esau sagte, und Esau ging hin aufs Feld, dass er ein Wildbret jagte und heimbrächte. 리브가가 그 아들 야곱에게 일러 가로되 네 부친이 네 형 에서에게 말씀하시는 것을 내가 들으니 이르시기를 Da sprach Rebekka zu Jakob, ihrem Sohn, siehe, ich habe deinen Vater mit Esau, deinem Bruder, reden hören. 나를 위하여 사냥하여 가져다가 별미를 만들어 나로 먹게 하여 죽기 전에 여호와 앞에서 네게 축복하게 하라 하였으니 Bringe mir ein Wildbret und mach mir ein Essen, das ich esse, und dich segne vor dem Herrn, ehe ich sterbe. 그런즉 내 아들아 내 말을 쫓아 내가 네게 명하는 대로 So höre nun auf mich, mein Sohn, und tu, was ich dich heiße. 염소떼에 가서 거기서 염소의 좋은 새끼를 내게로 가져오면 내가 그것으로 네 부친을 위하여 그 즐기시는 별미를 만들리니 Geh hin zu der Herde und hole mir 2 gute Böcklein, dass ich deinem Vater ein Essen davon mache, wie er es gerne hat. 네가 그것을 가져 네 부친께 드려서 그로 죽으시기 전에 네게 축복하기 위하여 잡수시게 하라. Das sollst du deinem Vater hineintragen, dass er esse, auf dass er dich segne vor seinem Tod. 야곱이 그 모친 리브가에게 이르되 내 형 에서는 털 사람이요 나는 매끈매끈한 사람인즉 Jakob aber sprach zu seiner Mutter Rebekka, siehe, mein Bruder Esau ist behaart, doch ich bin glatt. 아버지께서 나를 만지실진데 내가 아버지께 속이는 자로 베일지라 복은 고사하고 저주를 받을까 하나이다. So könnte vielleicht mein Vater mich betasten und ich werde vor ihm dastehen, als ob ich ihn betrügen wollte und brächte über einen Fluch und nicht einen Segen. 어미가 그에게 이르되 내 아들아 너의 저주는 내게로 돌리리니 내 말만 쫓고 가서 가져오라. Da sprach seine Mutter zu ihm, dein Fluch sei auf mir, mein Sohn, gehorche nur meinen Worten, geh und hole mir. 그가 가서 취하여 어미에게로 가져왔더니 그 어미가 그 아비의 즐기는 별미를 만들었더라. Da ging er hin und holte und brachte es seiner Mutter. Da machte seine Mutter ein Essen, wie sein Vater es gerne hatte. 예, 14절 말씀까지 읽었습니다. Ja, ich habe bis Vers 14 gelesen. 여기 이제 야곱이 아버지 앞에 나가서 복을 받는 이야기인데요. Und hier kommt die Geschichte vor, wie Jakob zu seinem Vater geht und seinen Segen erhält. 여러분 모든 사람은 다 복을 받고 싶어 합니다. Und alle Menschen möchten einen Segen erhalten. 그렇죠? Stimmt's? 예. 모든 사람은 다 복을 받고 싶어 합니다. Alle Menschen möchten den Segen erhalten. 야곱도 복을 받고 싶죠. Und Jakob möchte es auch. 그래서 엄마가 이제 야곱에게 가서 염소를 잡아와라. Und deshalb sagt die Mutter zu Jakob, geh hin und hol mir ein Böcklein. 그러면 내가 요리해 줄 테니까 네가 아버지 형 대신에 나가서 네가 복을 받아라고 이야기를 했습니다. Dann werde ich es für dich zubereiten, dann kannst du anstatt deinem Bruder vor deinem Vater gehen und den Segen erhalten. 야곱도 복을 받고 싶은 마음은 간절하지만 Und Jakob hat zwar auch das Herz, den Segen erhalten zu wollen, 여러분 그 복을 받으러 나가는 길에
부담이 있다는 거예요. Aber auf dem Weg dahin gibt es die Bürde. 부담스럽다는 거죠. Und es ist sehr bürdenvoll. 아, 내가 이렇게 하다가 잘못되면 어떻게 합니까? Und was ist, wenn ich es mache, aber etwas schief läuft? 아, 내가 이렇게 하다가 저주를 받으면 어떻게 합니까? Was ist, wenn ich einen Fluch erhalte? 예, 실패하면 Und 어떡합니까? was ist, wenn ich fehlschlage? 복음 고사하고 예, 저주를 받을까 합니다. Und er denkt, dass er den Fluch erhalten wird. 예, 마음 속에 막 부담스러운 마음이 올라오는 겁니다. Und mit dem Herzen kommt die Bürde in ihm hoch. 여러분, 엄마가 뭘 시켰습니까? Und was hat die Mutter gesagt, dass er tun soll? 염소떼에 가서 좋은 새끼를 가져와라. Er soll hinausgehen und ein gutes Böcklein holen. 그러면 내가 요리를 다 해주겠다. Dann werde ich es für dich zubereiten. 여러분, 염소떼에 가서 염소 한 마리 잡아오는 게 이게 어렵습니까? Ist es schwer, einfach rauszugehen und einfach ein Böcklein zu holen? 여러분, 엄마가 말하는 것은 결코 어려운 이야기가 절대 아니라는 Und 것입니다. das, was die Mutter gesagt hat, ist eigentlich nichts Schwieriges. 그렇죠? Stimmt's? 여러분, 복 받기 위해서 가서 염소 한 마리 잡아오라는데 그게 뭐가 어렵습니까? Um den Segen zu erhalten, muss er nur ein Böcklein holen. Was ist denn daran schon schwer? 또 뭐 산이나 들에 가서 잡아오는 것도 아니고요. Er muss ja nicht ins Wildnis und es dann jagen, 예, 집에 염소를 많이 기르고 있는데 그 중에서 한 마리를 잡아오라는 겁니다. sondern zu Hause haben sie ja ganz viele Schafe und dann soll er sich nur einfach eins herausholen. 야곱이 해야 되는 일은 결코 어렵고 힘든 일이 아니라는 거죠. Und das, was Jakob machen muss, ist eigentlich nichts Schwieriges. 근데 이제 뭐가 어렵고 힘듭니까? Aber was ist denn schwierig? 염소만 잡아오면 새끼만 가져오면 복을 받는다. 너무너무 쉬운 건데. Ja, es ist eigentlich etwas ganz Einfaches. Gehe und hol ein Böcklein und dann erhalte ich den Segen. 그때 야곱의 마음에 막 부담스러운 생각이 올라오는 겁니다. Aber in seinem Herzen kamen die bürdenvolle Gedanken hoch. 야, 내가 이거 저주받으면 어떡하지? Was ist, wenn ich davon einen Fluch bekomme? 내가 잘못되면 어떻게 Was ist, 하지? wenn etwas schief läuft? 내가 아버지 앞에 들키면 내가 복음 고사하고 저주를 받을까 한다. Wenn mein Vater mich ertappt, dann wird er mir keinen Segen, sondern einen Fluch geben. 예, 야곱의 속에서 올라오는 이 부담스러운 마음, 이게 이제 문제라는 거죠. Und die bürdenvolle Herzen in ihm, das waren die Probleme. 여러분, 신앙이라는 게 우리가 무엇을 하는 게 어려운 게 아닙니다. Das Glaubensleben ist nicht schwierig, weil wir etwas tun müssen, 어떤 하나님의 말씀을 우리가 듣고 따르려고 할 때 sondern wenn wir auf das Wort Gottes hören und es folgen wollen, 우리 속에 부담스러운 마음이 올라온다는 거예요. dann kommen die bürdenvolle Herzen in uns hoch. 내가 실패하면 어떡할까? Was ist, wenn etwas schief läuft? 야, 이렇게 하다가 내가 망하면 어떻게 Was ist, wenn 하지? ich davon scheitere? 아, 잘못되면 어떻게 하지? Was ist, wenn ich scheitere? 여러분, 사단은 우리 속에 이런 마음을 부담스러운 마음을 일으켜서 하나님의 축복을 받지 못하게 한다는 겁니다. Und der Satan gibt uns solche bürdenvolle Herzen, damit wir Gottes Segen nicht erhalten können. 그러니까 제가 이야기했는 것처럼 Und so wie ich es gesagt hatte, 이제 추운 겨울이 지나가고 이제 따뜻한 봄이 옵니다. der kalte Winter vergeht und jetzt kommt der warme Frühling. 예, 그 사이에 꼭 4월이 들어있죠. Und zwischendurch gibt es ja den April. 예, 사람들이 미친 4월이라고 그래 이야기를 합니다. Und Menschen nennen es den wilden April, 날씨가 너무 요동을 하니까 그렇죠. den verrückten April, weil das Wetter sich so oft ändert. 여러분, 하나님의 축복 앞에 놓여져 있는 게 하나 있는데 Und es gibt etwas, was vor Gottes Segen liegt. 예, 우리가 볼 때 너무너무 부담스럽다는 겁니다. Und für uns sieht es so bürdenvoll aus. 예, 내가 볼 때 부담스러워서 이걸 도저히 못할 것 같은 거예요. Und weil es für mich so bürdenvoll aussieht, sieht es so aus, als ob ich es gar nicht schaffen kann. 그래서 여러분, 이 부담스럽다는 것 앞에서 포기하고 돌아가는 사람들이 너무너무 많다는 것입니다. Und deshalb gibt es auch sehr viele Menschen, die vor dieser Bürde einfach aufgeben und dann zurückkehren. 여러분 삶에 어떤 부담이 왔을 때 Und wenn in eurem Leben die Bürde kommt, 여러분이 생각을 바꿔야 된다는 거예요. dann müsst ihr eure Gedanken verändern. 왜냐하면 이 부담만 넘으면 그 다음에 뭐가 기다리고 있습니까? Denn nur wenn man diese Bürde übergeht, dann was kommt danach? 예, 이 부담만 넘으면 하나님의 축복이 기다리고 있다는 것입니다. Wenn man durch diese Bürde geht, dann erwartet Gottes Segen auf einen. 그렇죠. Stimmt's? 예, 오늘 말씀 우리에게 그걸 이야기해 주고 있는 겁니다. Das möchte das Wort uns heute sagen. 여러분, 하나님의 축복은 아무나 받을 수가 없습니다. Nicht alle können einfach Gottes Segen erhalten. 예, 이 부담을
넘는 사람들이 받는 것입니다. sondern nur die, die durch diese Bürde gehen. 예, 축복 앞에 부담이 없으면 아무나 축복을 받을 수 있겠죠. Wenn da keine Bürde von dem Segen wäre, dann kann doch einfach jeder das Segen erhalten. 근데 여러분 누가 이 부담스러운 생각을 넘어갈 수 있느냐? Aber wer kann denn durch diese bürdenvolle Gedanken gehen? 야, 실패하면 어떡하지? 망하면 어떡하지? 안 되면 어떡하지? Was ist, wenn ich scheitere? Was, wenn etwas schief läuft? Was, wenn es nicht klappt? 야, 이러다가 잘못되면 내 인생 큰일 나는데. Wenn etwas schief läuft, dann geratet mein Leben in Gefahr. 예, 여러분이 하나님의 말씀을 믿고 따라가려고 하면 반드시 그런 생각이 찾아온다는 것입니다. Wenn ihr auf Gottes Wort hört und es folgen möchtet, dann kommen diese Gedanken hoch. 예, 그때 멈칫하고 머물러 버리는 사람이 있고요. Und es gibt da Personen, die da einfach stehen bleiben. 예, 그런 생각이 왔는데도 뚫고 넘어가는 사람이 있다는 것입니다. Oder es gibt auch Personen, die durch diese Gedanken gehen, obwohl sie hochkommen. 여러분 여기에서 여러분 인생이 축복이 되냐 그렇지 않느냐가 달라진다는 거예요. Und hier wird bestimmt, ob euer Leben zu einem Segen geführt wird oder nicht. 그래서 사단은 여러분들이 하나님의 축복을 받지 못하게 하려고 Und Satan möchte nicht, dass er Gottes Segen erhaltet. 말씀을 믿고 말씀을 따라가는 길이 너무너무 부담스럽게 보이도록 만들었다는 겁니다. Deshalb lässt er es so erscheinen, als ob es ein sehr bürdenvoller Weg ist, auf Gottes Wort zu hören. 아, 난 저렇게 못 살아. Ja, ich kann nicht so leben. 아, 난 저렇게 안 돼. Ich kann es nicht so 아, machen. 내가 뭐 박옥수 Ich 목사님이야? bin doch gar nicht Pastor Oxopark. 아, 나는 목사님들처럼 못 살아. Ich kann nicht so wie die Pastoren leben. 예, 마음에 부담스러운 마음을 확 일으켜 주는 거예요. Und er gibt euch dann die bürdenvolle Gedanken. 예, 나는 적당히 이렇게 살면 돼. Ja, es reicht mir aus, wenn ich schon so lebe. 예, 그래서 하나님 말씀 따라서 가지 못하도록 만든다는 거죠. Und er hindert euch, auf Gottes Wort zu hören und es dann zu folgen. 예, 근데 여기에서 야곱도 부담스러웠습니다. Und für Jakob war es auch eine Bürde gewesen. 아, 내가 이렇게 하다가 저주를 받으면 어떡하지? Was ist, wenn ich davon jetzt einen Fluch erhalte? 예, 마음 안에 막 부담스러운 생각이 올라왔습니다. Und in ihm kamen die bürdenvolle Gedanken hoch. 근데 결국 야곱은 그 부담을 넘어서 복을 받은 것을 볼 수 있습니다. Aber wir können sehen, dass er durch diese Bürde gegangen ist und das Segen erhalten hat. 여러분 어떻게 야곱은 복을 받을 수 있었을까요? Und wie konnte Jakob diesen Segen erhalten? 예, 어떻게 야곱은 자기 마음에 올라오는 이 부담스러운 생각을 넘어갈 수 있었을까요? Wie konnte Jakob diese bürdenvolle Gedanken durchqueren? 예, 저도 살면서 신앙을 하면서 참 많은 어려운 일들을 부딪혀 봤습니다. Und in meinem Glaubensleben bin ich auch auf sehr viele Probleme gestoßen. 근데 여러분들이 썩는 게 뭐냐 하면 Aber es gibt etwas, worauf ihr hereinfallt. 예, 어떤 일들이든지 멀리서 보는 것하고 다 가까이 다가가서 보는 것하고는 전혀 다릅니다. Egal was für eine Sache es auch ist, es ist ein großer Unterschied von, wenn ihr es vom Weiten betrachtet oder wenn ihr es aus der Nähe betrachtet. 예, 여러분이 부담스럽다는 것은 멀리서 보고 있다는 거예요. Wenn es für euch bürdenvoll erscheint, dann heißt es, dass ihr es euch aus der Ferne betrachtet. 예, 멀리서 보면 근심이고 걱정이고 두려움이고 부담스러운 것처럼 보여요. Aus der Ferne sieht es aus wie eine Sorge, wie ein Problem, wie Schwierigkeiten und wie eine Bürde. 근데 여러분 어떤 문들은 자동문이라는 게 있어요. Aber es gibt solche Sachen wie automatische Türen. 예, 딱 닫혀 있는데 Es ist geschlossen 사람이 그 앞에 딱 가면 문이 열리는 겁니다. und wenn eine Person davor geht, dann öffnen sich erst die Türen. 예, 여러분 그런 문 보셨죠? Habt ihr mal solche Türen gesehen? 예, 신앙은 진짜 그거 똑같은 겁니다. Und das Glaubensleben ist dasselbe. 여러분 부담이라는 것은 부딪히기 전까지 부담입니다. Es ist nur eine Bürde, bis ihr einmal dagegen stößt. 하나님의 복을 아무나 받지 못하도록 닫아놓은 문이라는 거죠. Es ist eine Tür, die nur existiert, damit nicht alle Gottes Segen erhalten. 근데 여러분 그 문 앞에 딱 서게 되면 Aber wenn ihr vor dieser Tür steht, 여러분 언제 닫혀 있었느냐는 듯이 문이 열려버립니다. öffnet es sich sehr schnell wieder. 그리고 그 안에 들어가서 복을 경험하게 되는 거죠. Und dann könnt ihr hereingehen und das Segen erleben. 그러면 그 사람은 이제 앞으로 닫혀 있는 것 같아도 계속 그 앞으로 나가는 겁니다. Und obwohl es geschlossen aussieht, geht diese Person immer weiter voran.
근데 이제 신앙생활이 안 되고 힘들고 어려운 사람들은 Und die Personen, die es schwer haben im Glaubensleben, 뭐 남들보다 육신적이고 세상을 사랑하고 뭐 죄를 많이 짓고 그게 아니라는 거예요. es ist nicht, weil sie fleischlicher sind als andere und weil sie diese Welt mehr leben, 예, 우리가 어떤 모습으로 살고 있든지 간에 sondern unabhängig davon, wie wir gerade leben, 우리가 분명히 예수 그리스도의 피로 구원을 받은 사람이라면 wenn wir wirklich diejenigen sind, die durch Jesu Christus Blut wiedergeboren sind, 하나님은 예수님의 피를 보시고 우리를 복주기를 원하십니다. schaut Jesus Gott nur auf das Blut und möchte uns das Segen geben. 근데 그 문 앞에 섰을 때 사람들이 멈칫하고 돌아가 버린다는 거예요. Aber wenn wir davor stehen, dann bleiben die Menschen stehen und kehren zurück. 예, 저도 많은 어려움을 겪어봤고 문제를 겪어봤지만 Und ich habe auch sehr viele Probleme gehabt. 이 진짜 하나님 안에서 살아가는 삶은 너무 신기한 삶입니다. Aber das Leben in Gott ist ein wirklich sehr erstaunliches Leben. 여러분들이 부딪히게 되면 Und wenn ihr dagegen stößt, 반드시 그 문은 열리게 됩니다. dann öffnet sich die Tür. 야곱이 어떻게 자기 속에 올라오는 이 부담을 이길 수 있었냐면 Und wie konnte Jakob gegen die bürdenvolle Gedanken in ihm vorangehen? 여기 11절에 야곱이 이렇게 이야기합니다. In Vers 11 sagt er, 야곱이 그 모친 리브가 이르되 내 형 에서는 털 사람이요 나는 매끈매끈한 사람인즉. Jakob aber sprach zu seiner Mutter Rebekka, siehe, mein Bruder Esau ist behaart, doch ich bin glatt. 예, 야곱은 자기의 모습이나 자기의 조건이 복을 받을 수 없는 조건이라는 거 알고 있죠. Und Jakob weiß, dass er nicht gerade dafür spricht, diesen Segen zu erhalten. 예, 여러분 우리가 복을 받는 것은 우리의 조건에 의해서 되어지는 게 아닙니다. Und wir erhalten nicht den Segen, weil die Bedingungen dafür gut sind, 복을 받을 자격이 없어요. sondern wir haben nicht die Bedingungen, um den Segen zu erhalten. 예, 복을 받을 만한 아무런 조건이 없습니다. Wir haben gar keine Bedingungen dafür. 근데 복을 받는다면 Aber wir erhalten diesen Segen. 그건 나로 말미암는 복이 아니라 Wenn es so ist, dann erhalten wir es nicht durch uns, 그는 예수 그리스도로 말미암는 복이라는 것입니다. sondern das ist ein Segen durch Jesus Christus. 맞습니까? Stimmt es? 여러분 우리는 예수님으로 말미암아 복을 받는 Wir 사람이지 sind Menschen, die durch Jesus Christus den Segen erhalten, 우리의 행위나 우리의 모습으로 복을 받는 사람이 아니라는 거예요. und nicht durch unser Bild oder durch unsere Taten. 근데 여기에 야곱이 마지막에 자기 모습을 쳐다보는 겁니다. Und Jakob schaut dann zuletzt auf sein Bild. 아니 나는 이런데 내가 어떻게 복을 받습니까? Ah, ich bin doch so, wie soll ich dann diesen Segen erhalten? 형은 털 사람이고 나는 매끈매끈한 사람인데 Mein Bruder ist behaart und ich bin glatt. 나는 장자도 아니고 둘째인데 Und ich bin nicht mehr der erste Sohn, sondern der zweite. 내가 어떻게 복을 받습니까? Wie soll ich den Segen erhalten? 그때 13절에 보십시오. Und dann in Vers 13, 어미가 그에게 이르되 내 아들아 너의 저주는 내게로 돌리리니 내 말만 쫓고 가서 가져오라. da sprach seine Mutter zu ihm, dein Fluch sei auf mir, mein Sohn, gehorche nur meinen Worten, gehe und hole mir. 예, 그때 엄마가 리브가가 아들에게 이야기합니다. Und dann sagt die Mutter Rebekka zu ihrem Sohn, 아들아 네 저주는 내가 대신 받아줄 테니까 Sohn, dein Fluch werde ich auf mir nehmen 내 말만 쫓고 가져와라. und höre nur auf meine Worte und hole es. 예, 네 속에 수많은 생각이 올라오지만 In dir kommen sehr viele Gedanken hoch. 예, 내가 어떻게 복을 받아? Wie erhalte ich den Segen? 나는 복 받을 자격이 Ich habe 없어. nicht Bedingungen dafür. 내가 뭘 잘했다고 복을 Was habe ich 받아? denn schon Gutes getan, um es zu erhalten? 형이 복을 받아야지. Mein Bruder muss es erhalten. 속에서 수많은 부정적인 생각이 올라온다는 것입니다. Und in ihm kommen sehr viele negative Gedanken hoch. 그때 엄마가 내 말만 쫓고 가서 가져와라고 이야기합니다. Und dann sagt die Mutter, hör nur auf meine Worte und hole es. 아들아, 너 내 말만 들어. Höre nur auf meine Worte. 아들아, 너 내 말만 들어. Höre nur auf meine Worte. 예, 여러분, 우리 속에서 올라오는 두려움이나 부담을 넘을 수 있는 힘이 있습니다. Und es gibt eine Kraft, die durch diese Bürden oder Furcht gehen kann. 그 힘이 뭔지 아십니까? Und was ist diese Kraft? 예, 엄마의 말만 들을 때 생기는 힘입니다. Eine Kraft, die nur entsteht, wenn man nur auf die Worte von der Mutter hört. 예,
여러분 사람이 마음이 약해질 때 언제 약해지는 줄 압니까? Wann werden die Herzen von den Menschen schwach? 사람의 마음속에 어떤 두 가지 서로 다른 생각이 싸울 때 사람의 마음이 약해져요. Wenn zwei verschiedene Gedanken in einem kämpfen, dann werden die Herzen schwach. 예, 두 가지 다른 마음이 우리 안에 머물면서 싸울 때 그때 사람의 생각이나 마음이 참 약해져 갑니다. Wenn zwei verschiedene Herzen in uns kämpfen, dann wird das Herz von den Menschen schwach. 근데 언제부터 사람의 마음이 다시 평안해지고 강해지기 시작하냐면 Aber wann wird es dann wieder friedlich und kann wieder stark werden? 우리 속에 하나의 음성만 남아 있을 때입니다. Wenn wir nur eine einzige Stimme in uns haben. 예, 하나의 생각만 우리 속에 딱 남아 있는 거예요. Wenn nur eine Stimme in uns ist. 오늘 야곱은 엄마의 말만 들었습니다. Heute hat Jakob nur auf seine Mutter gehört. 내가 볼 때 안 될 것 같은데. Ja, es sieht so aus, als ob es nicht klappen würde. 내가 볼 때 어려운 것 Für 같은데. mich sieht es sehr schwierig aus. 그래, 엄마가 가져오라 그랬으니까 내가 엄마의 말만 믿고 Aber 가져오자. weil meine Mutter sagt, ich soll es holen, glaube ich an ihre Worte und werde es mal holen. 그래서 안 되면 이거는 내 책임 아니야, 엄마 책임이야. Und wenn es nicht funktioniert, ist es nicht meine Schuld, sondern meine Mutter hat dann Schuld. 여러분 그때 우리의 마음이요 참 강해져요. Und unsere Herzen werden da sehr stark. 예, 그걸 가지고 믿음이라고 하는 Und 거예요. das nennen wir den Glauben. 엄마를 믿는 거죠. An die Mutter glauben. 예, 엄마의 소리 외에 모든 소리를 제해버리는 것이죠. Man blockiert alle Stimmen, die nicht der Mutter angehören. 여러분 우리 그리스도인들은 담대해지게 되어 있습니다. Und wir Christen werden dann mutig. 저는 사람이 마음이 소심한 사람이에요. Und ich bin eigentlich eine sehr introvertierte Person. 예, 사람들이 저도 지금은 좀 성격이 많이 변했지만 Und jetzt hat sich mein Charakter sehr verändert. 지금도 저는 그래요. 제 속에 진짜 저는 마음이 약하고 소심한 사람이에요. Und ich bin eine Person mit einem sehr schwachen Herzen und ich bin auch sehr introvertiert. 근데 여러분 예수님 안에 있으면 우리가 담대해질 수밖에 없어요. Aber in Jesus können wir nicht anders als mutig zu 자꾸 werden. 우리가 뭘 배우느냐 Und 하면 was lernen wir die ganze Zeit? 예, 내 속에 수많은 생각들을 물리치고 하나의 음성만을 듣는 것을 배우게 됩니다. Wir lernen die ganzen Stimmen zu blockieren und nur auf eine einzige Stimme zu hören. 여러분 안 그렇습니까? Ist es nicht so? 여러분 속에 하루에도 수많은 생각이 올라오잖아요. In euch kommen doch täglich schon sehr viele Gedanken hoch. 아, 내가 이러다 실패하면 어떡하지? Was, wenn ich dann scheitere? 이러다가 내 장래에 망하면 Was, 어떡하지? wenn meine Zukunft dann in Probleme 야, gerät? 이러다 내가 비자 못 받으면 어떡하지? Was, wenn ich mein Visum dann nicht erhalte? 우리 속에 수많은 생각들이 올라와요. Und in uns kommen sehr viele Gedanken hoch. 여러분 믿음이라는 것은 Und der Glaube 내 모든 생각들을 뒤로 하고 물리치고 heißt, dass wir alle unsere Gedanken entfernen 예, 내 속에 이 엄마의 말 한마디만 남겨두는 것입니다. und zurücklassen und nur die Stimme von der Mutter, nur das in uns lassen. 그게 엄마를 믿는 거예요. Und das heißt an die Mutter glauben. 저는 제가 미국에서 이제 선교를 했는데 Und ich habe in Amerika missioniert. 그때 이제 제 나이가 30살에 이제 미국에 선교를 갔어요. Und als ich 30 Jahre alt war, ging ich dann nach Amerika, um zu missionieren. 예, 독일에 왔을 때는 제가 이제 40살이었고요. Und in Deutschland war ich 40. 이제 나이가 50이 됐습니다. Und jetzt bin ich 50. 예, 10년 이래 팍팍 지나가는데 Und so sind 10 und weitere 10 Jahre vergangen. 미국에 있을 때 제가 박옥수 목사님께 꾸중을 참 많이 들었어요. Und in Amerika wurde ich sehr oft von Pastor Park getadelt. 근데 처음에는 왜 목사님이 저를 꾸중하는지 잘 몰랐어요. Und anfangs konnte ich nicht verstehen, warum er mich tadelt. 그러니까 이제 꾸중을 들으면 Denn wenn ich es höre, 내가 이제 더 열심히 하는 겁니다. dann bemühe ich mich mehr. 내가 더 일찍 일어나고 Ich stehe dann früher auf, 예, 성경도 더 많이 읽고 lese mehr in der Bibel 예, 전도도 더 많이 하고 und evangelisiere mehr. 예, 평상시 같으면 뭐 시간 날 때 인터넷도 하고 뭐 유튜브도 보고 막 그래 하는데 Und eigentlich in meiner Freizeit schaue ich eher auf YouTube und bin im Internet. 예, 내가 하고 싶은 것도 많이 하죠. Und ich tue auch das, was ich tun möchte. 근데 이제 목사님께 꾸중을 들으니까 Aber weil ich von dem Pastor getadelt wurde. 예, 꾸중 듣는 사람이 그렇게 살면 안 되잖아요. Eine Person, die getadelt wurde, darf ja nicht so leben. 그래서 계속 내가 더 일찍 일어나고 더 부지런히 살고 이제 그렇게 사는 겁니다. Deshalb bin ich dann früher aufgestanden und habe ein fleißiges Leben geführt. 근데 그렇게 살아가는데도 또 목사님은 나를 보면 또 꾸중을 하시는 거예요. Und obwohl ich so gelebt habe, jedes Mal, wenn der Pastor mich gesehen hat, hat er mich wieder getadelt. 나중에 되니까 Und später habe ich gesehen,
내 삶을 보니까 더 이상 뭐 바꿀 것도 없어요 이제는. dass sich nichts mehr an meinem Leben noch verändern konnte. 야, 더 일찍 내가 어떻게 일어나냐? Wie soll ich denn noch früher aufstehen? 야, 지금 여기서보다 더 열심히 내가 어떻게 하냐? Wie soll ich denn noch fleißiger als jetzt sein? 제가 할 수 있는 만큼은 진짜 다 했던 것 같아요. Alles, ich glaube, ich habe alles getan, was ich tun konnte. 근데 또 목사님은 꾸중을 하시는 겁니다. Aber der Pastor hat mich dann wieder 이제 getadelt. 나중에 제가 알게 된 게 뭐였냐 하면 Und später habe ich erfahren, 아, 목사님이 나를 꾸중한 건 일찍 일어나라고 꾸중한 게 der 아니었구나. Pastor hatte mich nicht getadelt, damit ich früher aufstehe. 야, 너 더 열심히 Ja, 전도해. evangelisiere fleißiger. 더 열심히 성경 읽어. Ja, lese fleißiger in der Bibel. 너 세상 육신적으로 살지 마. Und lebe kein fleischliches Leben. 이게 아니었다는 거예요. So war es gar nicht gewesen. 예, 목사님이 내게 가르쳐 주고 싶었던 것은 Der Pastor wollte mir zeigen, 야, 너 야곱처럼 어머니의 말만 믿어. so wie Jakob, höre nur auf die Mutter. 하나님의 말씀만 믿어였습니다. Höre nur auf das Wort Gottes. 여러분, 우리는 하나님의 자녀입니다. Und 맞습니까? Stimmt es, dass wir die Kinder Gottes sind? 맞죠? Stimmt es? 예, 여러분 하나님의 자녀입니다. Ja, ihr seid die Kinder Gottes. 여러분, 자녀는 누구의 말을 듣고 살아야 됩니까? Und worauf müssen die Kinder hören? 여러분, 자녀들은 누구의 말을 듣고 살아야 되죠? Auf wessens Worte müssen Kinder hören? 예, 자녀들이 제일 중요한 게 아버지의 말을 듣고 살아야 되는 거 아닙니까? Das Wichtigste ist ja, dass sie auf die Worte des Vaters hören. 근데 자녀들이 아버지의 말을 안 듣고 옆집 아저씨 말 듣고 산다고 생각해 Aber 보세요. stellt euch vor, die Kinder hören nicht auf ihren Vater, sondern auf den Nachbarn. 그 얼마나 웃겨요. Wie lustig wäre es dann? 여러분, 자녀는 부모의 말을 듣고 자라야지 그게 제일 바르게 자라는 겁니다. Kinder müssen auf die Worte von ihren Eltern hören und dann so erzogen werden, dann werden sie am besten erzogen. 예, 자녀들이 빗나가는 경우들이 있어요. Und es gibt Stellen, wo die Kinder nicht auf die Eltern hören, 예, 언제부터냐 하면 부모의 말을 듣지 않을 때부터예요. wo die Kinder falsche Sachen tun und das ist nur, weil sie nicht auf die Eltern hören. 예, 어느 날부터 엄마 아빠보다 내가 더 잘났다는 생각이 들어요. Von einem Moment an denken sie, dass sie besser sind als die Eltern. 아이고, 나도 엄마보다 더 잘할 것 같고. Aber ich glaube, ich kann es besser als die Mutter. 우리 엄마는 공부도 나보다 많이 못한 것 같고. Und ich glaube, meine Mutter kann nicht so gut in der Schule sein wie ich. 우리 아빠도 돈도 잘 못 버는 것 같고. Und mein Vater hat ja nicht mehr so viel Geld. 나는 더 잘할 것 같은 거예요. Und ich denke, ich kann es viel besser. 예, 그때부터 아이들의 마음이 삐뚤어져 가고 잘못된 길로 가기 시작하는 겁니다. Und seitdem gehen die Kinder auf falsche Wege. 저는 교회 안에서 믿음을 배우기 시작했습니다. Und in der Gemeinde habe ich den Glauben gelernt. 믿음이 다른 게 아니었습니다. Und es war nichts anderes. 내 어떠한 생각보다도 Sondern egal, was für Gedanken ich auch haben mag, 어머니의 말을 듣는 거예요. ich muss auf die Stimme der Mutter hören. 그게 어머니를 믿는 겁니다. Und das heißt, an die Mutter zu glauben. 여러분, 예수님을 믿는 건 뭡니까? Und was heißt es, an Jesus zu glauben? 여러분, 하나님을 믿는다는 것은 무엇입니까? Und was heißt es, an Gott zu glauben? 예, 예수님의 음성만을 듣는다는 것입니다. Nur auf Jesus Stimme zu hören. 여러분 삶에 수많은 소리가 들릴 텐데 In eurem Leben hört ihr so viele Stimmen. 여러분 라디오를 키면 Wenn ihr euer Radio einschaltet, 이 공중에 수많은 전파들이 돌아다닙니다. dann gibt es ja sehr viele Radiosequenzen, die laufen. 하지만 그 많은 전파를 한꺼번에 다 들을 수 없다는 거죠. Aber ihr könnt ja nicht alles auf einmal hören, 한 번에 하나의 주파수만 잡을 수 있는 겁니다. sondern ihr braucht nur eine einzige. 그러니까 여러분들이 누구의 음성을 듣느냐에 따라서 여러분들의 인생이 달라지는 것입니다. Und euer Leben hängt davon ab, auf welche Stimme ihr hört. 예, 내 속에서 올라오는 어떤 생각 하나를 따라갈 것이냐, Wollt ihr nur euren Gedanken folgen, die in euch hochkommen? 아니면 아들아, 내 말만 쫓고 가서 가져와라. Oder wollt ihr, ja, Sohn, höre nur auf meine Worte, geh hin und hole. 제가 그러다가 이제 하와이로 사역자 이동을 하게 되었어요. Und dann wurde ich nach Hawaii versandt. 처음에는 LA에 있었죠. Anfangs war ich in LA. LA에서 우리 딸 셋을 다 낳았어요, 거기서. In LA hatte ich meine 3 Töchter. 예. 그래서 우리 딸들은 다 미국 시민이 돼 버렸어요. Und deshalb sind meine Töchter alle amerikanische Staatsbürger. 예, 생긴 거는 다 이제 완전 한국 된장들인데. Sie sehen alle aus wie Koreaner.
미국에서 다행히 미국에서 나가지고 이제 미국 시민이 됐어요. Aber glücklicherweise sind sie in Amerika geboren und sind amerikanische 그래서 Staatsbürger. LA 있다가 우리가 이제 하와이로 이동을 갔는데 Und von LA sind wir nach Hawaii gegangen. 그때 하와이 교회도 어려운 일들이 많이 있었어요. Und in der hawaiianischen Gemeinde hatten wir auch Probleme gehabt. 그때 제 속에서 많은 생각이 올라오는 겁니다. Und in mir sind viele Gedanken hochgekommen. 두려운 마음이 막 올라오는 거예요. Ich hatte sehr viele Gedanken mit Furcht. 자, 하루는 이제 무슨 일이 있었냐면 Und eines Tages ist etwas geschehen. 이제 우리가 이제 집을 하나 렌트를 해가지고 있었는데 Wir haben ein Haus gemietet gehabt. 주인이 집세를 이제 지난달 집세를 우리가 못 낸 거예요. Und wir konnten nicht die Miete für den letzten Monat bezahlen. 예, 집세를 내라는 겁니다. Und der Besitzer meinte, wir sollen es 그 bezahlen. 이제 2,000달러였어요. Und das waren $2000 gewesen. 하와이는 섬이라서 이 집세가 아주 비쌉니다. Hawaii ist eine Insel, deshalb sind die Mieten auch sehr teuer. 예, 전기값이나 물세 이런 것도 비싸고요. Strom- oder Wasserkosten sind auch sehr teuer. 그 제가 미국 LA에서 하와이 올 때 형제 자매님들이 하고 내가 LA에서 한 7년을 같이 살았어요. Und in LA habe ich ungefähr 7 Jahre mit den Geschwistern gelebt. 이 형제 자매님들하고 정이 많이 들었던 거예요. Und wir hatten auch eine enge Beziehung zueinander gehabt. 그러니까 제가 갑자기 이제 하와이로 간다 하니까 다들 너무 아쉬워하면서 Und weil ich gesagt habe, dass ich nach Hawaii gehe, waren sie alle sehr enttäuscht. 저한테 이제 돈을 주는 거예요. Sie waren sehr traurig und haben mir dann Geld gegeben. 그 나중에 돈이 막 진짜 돈이 엄청 많이 있었어요. Und dann hatte ich so viel Geld gehabt. 제가 야 이걸 내가 다 가져가면 안 되겠다는 생각이 들었어요. Und ich dachte, ich darf nicht so viel mitnehmen. 다시 LA 교회에다가 헌금하고 한 3,000불 정도 제가 들고 하와이를 갔었거든요. Und ich habe alles der LA-Gemeinde gegeben und dann mit $3000 bin ich dann nach Hawaii gegangen. 그 이래저래 쓰고 한 2,000불 좀 넘게 있었어요 제 수중에. Und für dies und das habe ich benutzt und dann hatte ich nur noch $2000 gehabt. 그래서 제가 이 돈으로 집세를 내면 되는데 Und mit diesem Geld kann ich ja einfach die Miete zahlen. 제 마음에 그날 아침에 성경을 읽다가 Aber in meinem Herzen, ich habe an dem frühen Morgen in der Bibel gelesen, 여러분 요한복음 5장 한번 보겠습니다. Johannes Kapitel 5, 요한복음 5장 19절이었습니다. Johannes Kapitel 5, Vers 19. 5장 19절. Kapitel 5, Vers 19. 그러므로 예수께서 저에게 이르시되 내가 진실로 진실로 너희에게 이르노니 아들이 아버지 하시는 일을 보지 않고는 아무것도 스스로 할 수 없나니 아버지께서 행하신 그것을 아들도 그와 같이 행하느니라. Da antwortete Jesus und sprach zu ihnen, wahrlich, wahrlich, ich sage euch, der Sohn kann nichts von sich aus tun, sondern nur, was der Vater tun sieht. Denn was dieser tut, das tut in gleicher Weise auch der Sohn. 예, 그날 아침에 제가 이 말씀을 읽은 거예요. Und an dem frühen Morgen habe ich dieses Wort gelesen. 여러분 여기에 뭐라고 되어 있습니까? Und das steht hier. 아들이 아버지 하시는 일을 보지 않고는 아무것도 스스로 할 수 없나니. Der Sohn kann nichts Eigenes tun, bis er das sieht, was der Vater macht. 여러분 아버지가 있는 사람과 없는 사람의 차이가 바로 이거라는 거죠. Und das ist der Unterschied von einer Person, die einen Vater hat und nicht hat. 어떤 일을 만났을 때 Wenn man auf eine Sache stößt, 여러분 아버지가 있으면 아버지가 일을 할 거 아닙니까? wenn man einen Vater hat, dann arbeitet ja der Vater. 안 그렇습니까? Ist es nicht so? 근데 아버지가 없으면 내가 일을 해야 되는 거죠. Aber wenn es den Vater nicht gibt, dann muss ich arbeiten. 제가 그때 이 마음이 드는 거예요. Und dann hatte ich ein Herz gehabt. 야, 왜 하나님이 나를 이 하와이 교회에 오게 하셨을까? Warum hat Gott mich in diese hawaiianische Gemeinde gesandt? 예, 그때 교회가 어려운 일들이 많이 Und 있었습니다. damals hatten wir auch sehr viele Schwierigkeiten 야, gehabt. 오 목사, 교회가 어려우니까 네가 가서 하와이 교회를 도와라. Pastor, oh, die hawaiianische Gemeinde ist gerade in Schwierigkeiten, deshalb geh und hilfe ihnen. 하나님이 그래서 나를 보냈을까? Hat er mich deshalb gesandt? 그게 아니더라고요. Nein, so war es gar nicht. 그날 아침 이 말씀을 읽으면서 An dem frühen Morgen, als ich das Wort gelesen habe, 왜 하나님이 나를 보내신 줄 알게 되었습니다. konnte ich sehen, warum Gott mich gesandt hat. 아, 하나님이 나를 이곳에 보내신 것은 Gott hat mich hierhin gesandt, 아버지의 하시는 일을 보라고 보낸 것이구나. damit ich sehe, wie der Vater arbeitet. 진짜 이 말씀이 제게 너무 감사해요. Und ich bin wirklich dankbar für das Wort. 이 말씀 때문에 저는 신앙이 너무 편해진 거예요. Denn durch dieses Wort konnte mein Glaubensleben so komfortabel werden. 왜냐하면 저는 그 전에까지 늘 내가 뭔가 해야 되는 게 신앙인 줄 알았거든요. Denn bis jetzt dachte ich immer, dass ich etwas tun muss für mein Glaubensleben. 근데 이 말씀이 제게 신앙의 길을 가르쳐 줬어요. Aber dieses Wort hat mir gezeigt, wie mein Glaubensleben sein soll. 아, 내가 무엇을 하는 게 아니구나. Ich muss eigentlich gar nichts machen.
아버지가 하는 것을 보는 것이구나. sondern ich muss sehen, wie der Vater arbeitet. 예, 그게 아버지가 있는 사람들의 행복이라는 것입니다. Und das ist der Glück von den Personen, die einen Vater haben. 여러분 안 그래요? Ist es nicht so? 아버지하고 아이들이 같이 여행을 가는데 Der Vater und die Kinder sind zusammen auf einer Reise 예, 기름값이 떨어졌습니다. und sie haben kein Benzin mehr. 누가 걱정해야 됩니까? Sie haben keine Benzinkosten mehr. Wer muss sich dann Sorgen machen? 한번 하와이 있었을 때 Als ich in Hawaii war, 우리 참 가난하게 살았어요. wir waren wirklich arm gewesen. 우리 한 번은 어딜 가려고 하는데 Einmal wollten wir wohin gehen 딸 셋을 태우고 가려고 하니까 und mit meinen 3 Töchtern wollten wir irgendwo hingehen. 큰 딸이 지영이가 안 가겠다는 거예요. Und meine älteste Tochter Ruth meinte, sie will nicht hingehen. 그 왜 안 가려고 하냐? Warum willst du nicht mitgehen? 아빠 기름값 없잖아요. 그럼 Ja, aber Papa, du hast keine Benzinkosten. 기분 좋겠어요, 안 좋겠어요? Glaubt ihr, ich war dann glücklich? 내가 물론 돈이 없긴 없지만 Ja, natürlich, ich habe kein Geld. 세상에 그 뭐 5살밖에 안 되는 어린 딸이 아빠 돈 없는 걸 걱정하니까 Aber meine Tochter, die nur 5 Jahre alt ist, hat sich über die Benzinkosten Sorgen gemacht. 화가 나는 거예요. Deshalb war ich sauer gewesen. 여러분 아무리 아빠가 못났어도 애들이 아빠를 걱정하면 안 되죠. Denn egal wie schlecht der Vater auch ist, die Kinder sollten sich nicht um die Eltern sorgen. 예, 물론 뭐 세상에서는 부모가 나이 들면 자식들이 부모를 위해 주기도 합니다. Ja, natürlich, wenn man auf dieser Welt alt wird, dann kümmern sich die Kinder um einen. 근데 여러분 하나님은 나이가 드십니까? Aber wird Gott alt? 예, 하나님 나이가 너무 많아가지고 아 요즘 기억력이 없네. 제 이름이 뭐지? 이렇게 하십니까? Sagt Gott, dass er zu alt ist und sagt, ja, ich erinnere mich gar nicht, wie du heißt. Wie heißt du denn nochmal? 아, 저기 프랑스에 내 아들이 몇 명 있지? 하나님 뭐 그렇게 기억 못 하시겠어요? Glaubt ihr, Gott wird sagen, wie viele Kinder habe ich noch mal in Frankreich? 신앙은 아버지가 하는 것을 보는 겁니다. Das Glaubensleben ist zu sehen, wie der Vater arbeitet. 아 그날 아침에 제가 이 마음이 너무 제 마음에 내가 온 이유가 너무 분명해지는 거예요. Und an dem Morgen wurde mir ganz klar, warum ich hier hingekommen bin. 그래서 제가 또 생각을 해봤어요. Und dann habe ich wieder nachgedacht. 그때 우리 교회 성도들이 한 2-3명 나왔는데 In unserer Gemeinde hatten wir circa 2, 3 Geschwister gehabt. 그분들도 이제 시험에 들어가지고 교회를 잘 안 나오는 겁니다. Und sie sind auch in Versuchung gefallen und sind deshalb nicht in die Gemeinde regelmäßig gekommen. 그러면 이번 달에는 내가 돈이 있으니까 내가 헌금하면 집세를 낼 수 있는데 Ja, für diesen Monat habe ich Geld und das kann ich dann geben für die Miete. 다음 달에는 누가 도와주지? Aber was mache ich dann nächsten Monat? 여러분 조금만 더 생각을 해보십시오. Denk mal ein bisschen mehr nach. 예, 여러분들이 여러분들의 장래에 대해서 조금만 더 생각해 보시면 Denkt mal ein bisschen mehr für eure Zukunft nach, 답이 나옵니다. dann habt ihr schon die Antwort. 내가 할 수 있는 게 한 번, 두 번이에요. Was ich machen kann, ist nur 1 bis 2 Mal. 예, 한 번, 두 번은 내 힘으로 내 능력으로 할 수 있을지 몰라도요. 1 oder 2 Mal kann ich es mit meinen eigenen Kräften machen, 여러분 그 다음부터는 안 된다는 겁니다. aber seitdem klappt es nicht mehr. 제 마음에 야 내가 그러면 처음부터 하나님이 어떻게 일하는지 보자. Und dann dachte ich mir, lasst mal sehen, wie Gott vom Anfang an arbeitet. 앞으로 내가 계속 매달 2,000유로씩 2,000불씩 어떻게 갚습니까 내가? Wie soll ich denn von jetzt an jeden Monat $2.000 bezahlen? 우리 교회 성도들이 헌금을 그만큼 하는 것도 아니고 Unsere Geschwister spenden ja nicht mal so viel. 또 우리가 어느 다른 데서 뭐 도움을 받는 것도 아니고 Und wir bekommen auch keine Hilfe von anderen. 그래 처음부터 아버지가 돕는 것 외에는 길이 없다는 마음이 들었습니다. Ja, es gibt keinen anderen Weg, als dass der Vater vom Anfang an hilft. 그래가지고 그걸 돈을 집세를 안 내버렸어요. Und dann habe ich die Miete nicht gezahlt 그리고 그걸 가지고 이제 다른 데 다 써버렸어요. und habe es für andere Sachen ausgegeben. 교회에 컴퓨터가 없어가지고 컴퓨터도 사고 In der Gemeinde hatten wir keinen Computer, deshalb habe ich einen Computer gekauft 또 먹을 것도 사고 und auch Sachen zum Essen. 막 이래저래 필요한 걸 다 사버렸어요. Und ich habe Sachen gekauft, die ich benötigt hatte. 집주인은 계속 이제 돈을 내라고 이제 이야기를 합니다. Und der Hausbesitzer meinte, wir sollten jetzt endlich die Miete zahlen. 아 나는 이제 기다려 보라고. Und ich sagte, warte mal. 한 달이 지났어요. Und ein Monat ist vergangen. 한국에서 어떤 목사님이 집회 강사를 오셨는데 Und ein Pastor aus Korea ist als Gastsprecher gekommen. 집회를 마치고 돌아가면서 봉투를 하나 주는 거 선교비로 쓰라고. Und nach dem Bibelseminar, als er zurückgegangen ist, hat er mir einen Umschlag gegeben und hat gesagt, ich soll es benutzen. 가시고 난 뒤에 열어보니까 진짜 그 안에 딱 2,000불이 들어있는 거예요.
Und später habe ich diesen Umschlag geöffnet und habe gesehen, da waren exakt $2000 drin. 제 마음에 야 이거 하나님이 주셨다는 마음이 들었어요. Und in meinem Herzen habe ich gedacht, das ist Gott gewesen. 그 주인한테 보냈어요. Und ich habe es dem Hausbesitzer gegeben. 너무 기뻐서 주인한테 전화를 한 거예요. Ich war so glücklich und habe ihn angerufen. 야, 내가 오늘 집세 보냈다. Heute habe ich das Geld, ich habe dir das Geld geschickt. 근데 주인은 하나도 안 기뻐하는 거예요. Aber der Besitzer war gar nicht glücklich. 그러면서 야, 너 내가 보낸 편지 못 받았냐 그러더라고. Und er hat gefragt, hast du meinen Brief nicht erhalten? 못 받았는데. Nein, ich habe es nicht erhalten. 곧 도착할 거다. Ja, es wird bald ankommen. 그날 밤에 편지가 왔어요. Und an dem Abend ist auch sein Brief angekommen. 뭐라고 적혀있냐 하면 Und da stand, 다음 달 1일까지 나가라는 겁니다. 이제. bis zum 1. nächsten Monat sollst du ausziehen. 주인이 생각할 때 이 사람도 더 이상 받아서 안 되겠다 생각이 결론이 난 거예요. Und der Hausbesitzer hat sich gedacht, dass er uns nicht mehr haben kann. 갑자기 집에서 쫓겨나게 된 겁니다. Und dann wurden wir rausgekickt. 처음에 속에서 막 불평이 되는 거예요. Und am Anfang hatte ich sehr viele Beschwerden gehabt. 그때 내가 돈 있었을 때 낼 건데 Ich hatte ja damals das Geld. Ich hätte es einfach geben sollen. 내가 무슨 믿음의 사람이라고. Ich bin ja nicht mal ein Mann des Glaubens. 내가 무슨 말씀을 잘 믿는 사람이라고 말씀대로 하다가 이거 완전 어려움 당했네. Ich wollte nur diesem Wort folgen, aber nur weil ich es getan habe, habe ich jetzt solche Probleme. 처음에는 막 후회가 올라오는 거예요. Und anfangs kam die Reue. 괜히 말씀 믿었다가 이제 망했다 싶은 거예요. Ja, nur weil ich auf dieses Wort geglaubt habe, ist es so passiert. 근데 이제는 뭐 다른 길이 없는 겁니다. Aber jetzt habe ich keine anderen Wege mehr. 이제 집을 구해야 되는 거예요. Jetzt muss ich mir ein Haus suchen. 계속 아내하고 이제 집을 구했어요. Und mit meiner Frau habe ich die ganze Zeit ein Haus gesucht. 하와이가 그렇게 이쁜 섬인데 Und Hawaii ist so eine schöne Insel. 진짜 우리 하와이 가서 구경 한번 처음에 못했어요. Und wir konnten Hawaii eigentlich gar nicht betrachten. 갔는데 막 어려움들이 너무 많으니까 Wir hatten so viele Schwierigkeiten gehabt. 그러다가 이제 집까지 이제 비워줘야 되니까 Und da mussten wir auch ausziehen. 이제 문제는 돈이 없는 겁니다. Und das Problem ist, wir hatten gar kein Geld. 돈이 없는데 어떻게 집을 얻습니까? Wir haben gar kein Geld, aber wie sollen wir ein Haus finden? 그러다가 이제 한 다음 주 월요일이면 이사를 가야 되는데 수요일이었어요. Und am nächsten Montag mussten wir schon ausziehen, aber es war schon Mittwoch gewesen. 자매님 한 분이 저녁에 수요 예배를 오셨어요. Und eine Schwester ist für uns zu unserem Mittwoch-Gottesdienst gekommen. 예배를 마치고 이제 자려고 하는데 Und nach dem Gottesdienst wollte sie gehen, 아내가 저한테 이야기를 해요. wollte ich schlafen, aber dann sagte meine Frau, 예배 마치고 그 자매님하고 둘이서 기도회를 했는데 also nach dem Gottesdienst hatte ich mit der Schwester zusammen gebetet. 여보 그 자매님이 이렇게 이야기했어요. Und sie sagte, die Schwester hat 그 gesagt, 자매님 한국 사람이거든요. sie ist eine Koreanerin 남편이 미군 부대 변호사예요. und ihr Ehemann arbeitet im amerikanischen Militär als ein Anwalt. 예, 그래서 남편이 돈을 좀 잘 버는 것 같아요. Und ich glaube, er bekommt auch sehr viel Geld. 그 집이 아주 커요, 이 집이요. Und ihr Haus ist sehr groß. 그래서 우리 보고 그 집에 들어오라고 했다는 겁니다. Und sie haben gesagt, dass wir bei ihnen einziehen können. 창고가 큰 게 있는데 Sie haben eine sehr große Garage. 교회 짐을 거기다 다 갖다 놓고 Dort können wir unser ganzes Gepäck 우리 verstauen. 가족들은 거기 와서 살으라는 거죠. Und unsere Familie soll einfach dort kommen und zusammen leben. 그리고 교회가 좀 좋아지면 나가라는 겁니다. Und wenn die Situation für uns etwas besser wird, dann können wir auch rausgehen. 그 이야기를 아내가 밤에 저한테 얘기를 해주는 거예요. Und das hat meine Frau am Abend gesagt. 제가 바로 전화를 했어요, 자매님한테. Und ich habe die Schwester dann angerufen. 자매님이 이제 서자매님인데 Und sie heißt Schwester Hall. 자매님 오늘 우리 아내한테 제 아내한테 이렇게 이야기하셨습니까? Ja, Schwester, haben Sie das meiner Frau gesagt? 아, 목사님 교회가 어려워서 자기가 그래 이야기했다는 거예요. Und sie hat es gesagt, weil die Gemeinde es schwer hatte. 다음 주 월요일이면 집을 비워줘야 되는데 Den nächsten Montag müssen wir schon ausziehen. 이제 한 3, 4일 남았는데 우리가 뭐 돈도 없고 집도 없으니까 Und wir haben nur 3, 4 Tage übrig und wir haben nicht mehr Geld. 그 제가 이야기를 했어요. Und ich habe gesagt, 자매님 고맙습니다. ja, Schwester, vielen Dank. 근데 자매님 다시는 나한테 이런 얘기 하지 마십시오. Aber sagen Sie so etwas nie wieder. 자매님 내가 왜 하와이에 온 줄 아십니까? Wissen Sie, warum ich nach Hawaii gekommen bin? 이 하와이 교회의 주인은 하나님이십니다. Der Herr der hawaiianischen Gemeinde ist Gott.
하나님이 어떻게 일하시는지 그걸 보려고 온 겁니다. Ich bin gekommen, um zu sehen, wie Gott arbeitet. 그리고 자매님한테 내가 이야기를 했어요. Und ich habe ihr gesagt, 자매님, 내 계획이 뭔지 아세요? Schwester, wissen Sie, was mein Plan ist? 목사님 계획을 내가 어떻게 합니까? Nein, woher soll ich es auch wissen? 제가 이제 사람이 어려우니까 생각이 되는 거예요. Und weil ich Schwierigkeiten hatte, muss ich dann nachdenken. 야, 내가 만약에 월요일 날 집을 못 얻으면 어떻게 되지? Wenn ich bis Montag kein Haus finde, was passiert dann? 지금 형편을 봐서는 집을 못 얻을 게 확실한 거예요. Und als ich auf die Situation geschaut habe, war es ganz klar gewesen, dass ich kein Haus finde. 돈이 없으니까요. Denn ich habe auch kein Geld gehabt. 내가 미국에서는 이사할 때 유홀이라는 회사가 있어요. 이사 차를 빌려주는 회사가 있어요. Und es gibt eine Firma namens U-Haul, das ihre LKWs ausleiht, wenn wir umziehen. 그래서 제가 계획을 한 거예요. Und dann habe ich mir geplant, 제일 큰 트럭을 빌려야 되겠다. ich werde den größten LKW ausleihen. 왜냐하면 하와이 교회에 그때 짐이 너무 많았어요. Denn damals hatten wir sehr viel Gepäck gehabt. 2006년도에 거기에서 글로벌 캠프를 한번 했습니다. Denn im Jahr 2006 hatten wir ein Global Camp in Hawaii. 한국 대학생들한테 물었어요. Koreanische Studenten, den habe ich gefragt. 제일 가고 싶은 데가 어디냐? Die hat man gefragt, wohin wollt ihr am meisten hin? 학생들이 하와이요 그런 거예요. Und sie haben gesagt, nach Hawaii. 그래서 바욱스 목사님이 그럼 우리 겨울에 하와이에서 캠프하자 그런 거예요. Und der Pastor meinte, lasst ein Camp dann in Hawaii haben. 그래서 한국에서 학생들이 한 1,500명 넘게 하와이로 온 거예요. Und ca. 1500 Studenten sind nach Hawaii gekommen. 그리고 2주를 있다가 간 거예요. Und nach 2 Wochen sind sie gegangen. 그러니까 교회에 짐들이 막 너무 많은 거예요. Und wir hatten so viel Gepäck in der Gemeinde gehabt. 예, 성도들은 처음에 갔을 때 한 2명, 3명인데 Und anfangs waren es nur 2, 3 Geschwister. 사택에 가니까 냉장고가 5개, 6개가 있어요. Kühlschränke gehabt, aber dann haben wir gesehen, wir haben nur 2, 3 Geschwister, aber wir haben 5 Kühlschränke. 진짜 성도들 숫자보다 냉장고 숫자가 더 많은 거예요. Wir haben mehr Kühlschränke als Geschwister gehabt. 짐이 막 너무 많으니까 Denn wir hatten so viel Gepäck gehabt. 야, 내가 제일 큰 트럭을 빌려야 되겠다. Und ich habe gedacht, ich miete den größten LKW, 짐을 다 싣고 werde alles da reintun, 애들을 태우고 werde die Kinder auch reintun 와이키키 비치로 가야 되겠다. und zum Waikiki-Strand gehen. 와이키키 비치 옆에 가면 큰 주차장이 있어요. Denn dort nebenan gibt es einen großen Parkplatz. 여러분 와이키키 안 가본 사람 대부분이죠. Ja, die meisten waren nicht im Waikiki. 참 저는 하나님 은혜로 여러분 못 가본 곳에 많이 가봤는데. Durch Gottes Gnade war ich an sehr vielen Orten, wo ihr eigentlich noch nicht wart. 예. 주차장에 가서 차를 딱 대놓고 Und an diesem Parkplatz werde ich dann mein Auto parken. 성경을 들고 나가서 전도하려고 계획을 세웠어요. Und ich habe geplant gehabt, mit einer Bibel rauszugehen und zu evangelisieren. 예수님 믿으세요. Glaubt an Jesus. 사람들이 이제 올 거 아니에요. Dann werden die Menschen ja kommen. 그러면 이제 복음을 전합니다. Und dann werde ich evangelisieren. 우리 복음이 너무 좋으니까 사람들이 말씀을 듣고 좋아할 거란 말입니다. Und weil das Wort so gut ist, werden sie sich freuen, wenn sie das Wort hören. 사람들이 목사님 하와이 교회가 어디입니까? 기쁜 소식 하와이 교회. Dann fragen sie, ja Pastor, wo ist denn die hawaiianische Gemeinde? 이제 굿뉴스 하와이 처치에 가고 싶다고. Sie sagt, ja, wir wollen jetzt in die Good News Hawaii Gemeinde gehen. 그럼 내가 따라오라고. Und ich sage, komm mit. 그 주차장으로 가는 거예요. Und dann gehen wir zum Parkplatz. 그리고 트럭 문을 탁 여는 겁니다. Und dann öffne ich den LKW. 그 트럭 안에 우리 교회 짐이 다 들어 있고. Und dort ist unser ganzes Gepäck. 한쪽에 제 아내가 밥상에 애들하고 밥 먹고 있고. Und in einer Ecke ist meine Frau mit den Kindern. 큰 딸은 누워서 공부하고 있고. Und meine älteste Tochter liegt auf dem Boden und lernt. 사람들이 목사님 이게 하와이 교회입니까? Und die Personen fragen, ist das die hawaiianische Gemeinde? 예, 이제 주일날 여기로 오세요. Ja, kommen Sie jeden Sonntag hier hin. 아이고 알겠습니다 하고 다시는 안 올 것 같더라고요. Und dann sagen sie, ja, okay, und kommen dann nie wieder. 와, 구원받으면 이렇게 되는구나. Aber wenn man wiedergeboren wird, dann endet man so. 야, 예수 믿으면 이렇게 사는구나. Wenn man an Jesus glaubt, dann lebt man so. 야, 나 구원받지 말아야 되겠다. Ich will nicht wiedergeboren sein. 아무도 우리 교회 안 올 것 같더라고요. Und ich dachte, dass dann keiner in unsere Gemeinde kommen 근데 wird. 그때 제 마음에 내가 이렇게 해야 되겠다 싶었어요. Aber damals dachte ich muss es so machen. 한 명도 우리 교회 안 와도 된다. Es ist okay, wenn keiner kommt. 왜냐하면 이거는 내 책임이 아니고 하나님 책임이다. Denn das ist nicht meine Schuld, sondern Gottes Schuld. 하나님이 집을 안 주니까 우리가 이렇게 되는 거다. Er gibt mir kein Haus, deshalb endet es auch. 그래서 내가 자매님한테 그 얘기를 했어요. Und ich habe es der Schwester gesagt. 자매님 지금부터 내가 어떻게 하는지 잘 보라고. Schwester, schauen Sie von nun an, was ich mache.
그 내 계획을 쫙 이야기해 Und 줬어요. ich habe ihr von meinem Plan erzählt. 나는 자매님 도움을 받으려고 여기 온 게 아닙니다. Ich bin nicht gekommen, um deine Hilfe zu bekommen. 하나님이 하와이 교회 어떻게 일하시는지 나는 그걸 봐야 됩니다. Ich muss sehen, wie Gott der hawaiianischen Gemeinde hilft. 그래서 이제 전화를 끊은 거예요. Und dann habe ich aufgelegt. 그때가 수요일이었죠. Und es war an einem Mittwoch gewesen. 금요일 날이었어요. Und dann ist es Freitag geworden. 한 달 내내 하와이를 다 돌아다녔는데 없어요. Für einen ganzen Monat bin ich um ganz Hawaii gegangen, aber habe nichts gefunden. 집이 없는 게 아니고 돈이 없어요. Also nicht kein Haus, sondern kein Geld. 돈이 없는데 누가 받아줍니까? Wir haben kein Geld, wer will uns schon annehmen? 또 돈도 없으면서 집마다 다니면서 깎기는 또 엄청 깎아요 제가. Ich habe nicht mal Geld, aber jedes Mal, wenn ich ein Haus finde, möchte ich immer so viel Rabatt. 예, 그때부터 제가 이제 돈 물건을 깎는 법을 배워가지고 Und seitdem habe ich gelernt, immer nach Rabatt zu 내가 fragen. 뭐든지 제 값 주고 사는 게 없어요. Und deshalb kaufe ich nie nach dem originalen Preis. 금요일인데 아내하고 그날도 이제 집을 보러 막 다니고 있는데 Und am Mittwoch bin ich mit meiner Frau wieder rausgegangen, um mein Haus zu suchen. 그날은 이제 산 위로 올라가기 시작했어요. Und damals sind wir auf den Bergen gegangen. 이제 산 중턱에 부자들이 사는 동네가 있어요. Denn es gibt ein Dorf dort irgendwo, wo die Reichen leben. 한 번도 우리는 거기 가보진 않았는데 Und wir waren noch nie dort gewesen. 그날은 부자 동네로 간 거예요. Aber an dem Tag sind wir in diesen Dorf gegangen. 제가 깜짝 놀란 게 부자들이 왜 산에 사는지 알겠더라고요. Und ich war sehr erschrocken, denn da erkannte ich, warum die Reichen dort leben. 산에서 보니까 산 중턱에서 보니까 이 경치가 쫙 펼쳐진 게 너무 아름다운 거예요. Ja, 하와이가. aus der Mitte von diesen Bergen kann man die Aussicht von Hawaii sehen und es war so schön gewesen. 그때 앞에 큰 3층짜리 큰 집 앞에다가 렌트라고 적혀 있는 거예요. Und vor einem großen dreistöckigen Haus stand da Rent. 그 내렸어요. Und da sind wir ausgestiegen. 집이 너무 크고 좋은 겁니다. Und es war so schön und groß gewesen. 제 아내가 안 보이는 거예요. Und ich konnte meine Frau nicht sehen. 보니까 아내가 집 안에서 창문을 열면서 나를 불러요. 빨리 오라고. Und ich sehe, sie war schon da drin und hat die Fenster geöffnet und hat mich reingerufen. 어떻게 들어갔냐고. Ja, wie bist du reingegangen? 그 뒷쪽으로 갔는데 뒷문에 뭐 하나 집이 뭐 열려 있었대요. Und sie hat gemeint, sie war hinten und dort war schon eine Tür offen. 들어가 봤는데 집이 너무 크고 이쁜 거예요. Und dort habe ich gesehen, das Haus war so schön und groß gewesen. 야, 부자들은 좋겠다. 이런 데서 살고. Ah, die Reichen, sie haben Glück, sie leben in solchen Plätzen. 야, 여보, 지금 우리 시간 없는데 빨리 집 구하러 가자. Aber Schatz, wir haben keine Zeit, lass rausgehen und ein Haus suchen. 예, 그래가지고 하루 종일 가서 집 구하다가 저녁에 이제 돌아오는데 Und den ganzen Tag lang haben wir dann ein Haus gesucht und am Ende sind wir zurückgekehrt. 이 집이 생각이 나는 겁니다. Und dann musste ich an dieses Haus 야, zurückdenken. 한 번만 더 가보자. Ja, lass noch einmal gehen. 그 빈 집인데. Und es war ein leeres Haus gewesen. 그래, 그 집으로 이제 차를 돌려서 그 집에 갔어요. Und dann sind wir mit dem Auto wieder dorthin gefahren. 그 앞에 차 한 대가 대져 있는 겁니다. Und dort war auch ein Auto gewesen. 들어가니까 어떤 아저씨 한 명이 이 줄 자 가지고 매질을 하고 있는 거예요. Und da war ein Mann gewesen und und er hat ein paar Sachen gemessen. 알고 보니까 하루 전에 그 집에 살던 사람이 이사를 갔어요. Und wir haben erfahren, dass die eigentlichen Bewohner vor einem Tag ausgezogen sind. 그래서 집이 비어져 있었고 Und deshalb stand das Haus leer. 새로운 사람 오기 전에 집을 이제 다시 수리하려고 이 아저씨가 지금 중인 겁니다. Und bevor jemand Neues kam, wollte er noch alles neu machen. Deshalb hat er auch die Sachen gemessen. 제가 물었죠. Und ich habe 아, gefragt, 이 집 얼마에 내놨냐고. wie viel kostet es? 한 달에 3,400달러라는 겁니다. Und es kostet $3.400 im Monat. 와, 한 달에 너무 비싼 거죠. Und es war so teuer gewesen. 내가 집주인 아냐고 물었어요. Und ich habe gefragt, ob er den Hausbesitzer kennt. 잘 안 돼요. Und er hat gesagt, er kennt ihn. 나중에 보니까 이 사람이 집주인의 아들이었어요. Und später habe ich erfahren, er ist der Sohn des Hausbesitzers. 내가 이야기를 했어요. Und dann habe ich gesagt, 나 한국에서 온 선교사인데 ich bin ein Missionar aus Korea. 월요일까지 집을 비워줘야 되는데 Und bis Montag muss ich ausziehen. 나갈 데가 없다. Aber ich weiß nicht, wohin. 근데 여기 집에 우리가 들어와서 살면 안 되겠냐고. Und können wir nicht hier einziehen und hier leben? 그러니까 이 사람이 얼마를 주겠냐고 묻더라고요. Und er hat gefragt, wie viel wirst du uns geben? 순간적으로 막 생각을 했죠. Und dann musste ich nachdenken. 야, 얼마를 부를까? Was soll ich sagen? 그래, 제 편에서는 엄청 깎아가지고 2,700을 주겠다 그래서. Und aus meiner Seite aus habe ich sehr viel Rabatt getan und dann habe ich gesagt $2.000. 뭐 2,700도 없지만 하여튼 일단 그래 말을 했어요. Ich habe nicht mal $2.700, aber ich habe es einfach gesagt. 그래도 700을 깎은 거죠. Ich habe $700 gekürzt. 밤에 연락을 주겠대 집에 가 있으래요.
Und dann hat er gesagt, er wird mich zurückkontaktieren, ich soll erstmal gehen. 그날 밤에 기다렸는데 답이 안 오는 겁니다. Und ich habe gewartet, aber habe keinen Kontakt erhalten. 그렇지, 누가 700이나 깎는데 누가 집을 주려고 하겠나. Und ich dachte, ja, ich habe $700 reduziert, wer will schon ein Haus geben? 그 다음날 아침인데요. Und am nächsten Morgen, 아침 한 10시쯤에 그 사람한테 연락이 온 거예요. circa um 10 Uhr morgen, da hat er mich angerufen. 아, 미안하다고. Und er hat gesagt, es tut mir leid. 어제 집주인을 못 만나서 자기가 이야기를 못 했다는 Gestern 겁니다. konnte er den Hausbesitzer nicht treffen und konnte deshalb nicht mit ihm reden. 아침에 이야기했는데 Heute Morgen habe ich mit ihm geredet 제가 막 기대가 되는 거예요. und ich hatte dann Erwartungen gehabt. 주인이 당신들 들어오라 했다고. Und der Hausbesitzer meinte, ihr könnt einziehen. 막 그 순간 막 얼마나 기쁜지. Und da war ich so glücklich gewesen. 월요일날 아침에 그 부동산 중개인한테 가서 자기들이 하는 중개인한테 가서 계약을 하고 2달치 집세를 내고 들어오라는 겁니다. Und sie haben gemeint, wir sollen da den Immobilienmakler treffen und dann die Miete für 2 Monate zahlen und dann können wir einziehen. 한 달은 집세고 한 달은 보증금이고. Eins ist die Miete und das andere ist was anderes. 예, 너무 내가 그 얘기 너무 감사한 거예요. Und ich war so dankbar gewesen. 와, 하나님이 집을 주셨다. Ah, Gott gibt uns endlich ein Haus. 일요일 날 이제 예배 시간인데 Und dann ist es Sonntag. 자매님이 2명이 왔어요. Zum Sonntaggottesdienst sind 2 Schwestern gekommen. 말씀 전하면서 간증을 한 거예요. Und beim Predigen habe ich dann Zeugnis gegeben. 하나님 우리에게 집을 주셨다고. Gott hat uns sein Haus gegeben. 나는 기뻐가지고 얘기하는데 Und ich war so glücklich gewesen und habe weiter gesagt. 자매님들이 안 기뻐하는 거 표정이. Aber die Schwestern waren nicht glücklich. 그 말씀 전하면서 저분들 왜 저러지 하는 생각이 들었어요. Und beim Predigen dachte ich, warum sind sie so? 말씀 시간 마쳤는데 찾아왔어요. Und danach sind sie zu mir gekommen 목사님 돈은 어떻게 할 겁니까? 묻더라고요. und sie haben gefragt, was machen sie mit dem Geld? 2달치 집세를 가져오라 그랬는데 Du sollst ja die Miete für 2 Monate holen. 그럼 2달치면 5,400인데 Das sind ja dann $5.400. 돈 어떻게 할 겁니까? 묻는 거예요. Was machen sie dann mit dem Geld? 그때 제가 아 맞다 돈 하고 이제 생각이 난 거예요. Und erst dann ist es mir eingefallen, das Geld. 저는 그냥 집 준다는 말만 듣고 그것만 기뻐했지 Ich war nur glücklich darüber, dass sie mir das Haus geben wollten, 돈을 생각을 못 한 겁니다. aber habe nicht an das Geld gedacht. 그 대답을 돈 많네 돈이 없네요. Und ich habe gesagt, stimmt das Geld, ich habe kein Geld. 나한테 아니 목사님 LA 교회 목사님한테 이거 이야기했습니까? 그러는 거예요. Und dann fragten sie mich, haben sie das dem Pastor aus LA gesagt? 그때 미국 교회 이제 중심 센터가 LA였거든요. Denn damals war LA das Zentrum der amerikanischen Gemeinden gewesen. LA 목사님 알고 계십니까? Und weiß der LA-Pastor davon? 아니요. 제가 한 번도 얘기 안 했는데. Nein, ich habe es ihm nie erzählt. 그럼 어떻게 하려고 합니까? 묻더라고. Ja, was wollen sie dann machen? 할 말이 없는 거죠. Und ich hatte nichts zu sagen. 밤에 잠을 자고 아침에 새벽에 일찍 깼어요. Und dann bin ich eingeschlafen und am frühen Morgen bin ich dann aufgewacht. 이제 혼자서 새벽에 일찍 일어나 차에 들어가서 기도를 하는데 Und ich bin dann aufgewacht, bin ins Auto gegangen und habe dann 야 gebetet. 오늘 이사를 가야 되는데 Und ich habe gesagt, ich muss jetzt umziehen. 어떻게 해야 되나? Was soll ich machen? 돈은 없고 Ich habe kein Geld. 야 내가 LA 교회 목사님한테 전화를 해야 되나? Muss ich den Pastor aus LA anrufen? 야, 전화를 하는 거는 진짜 도와달라는 말인데 Ihn anzurufen heißt ja, dass ich Hilfe von ihm verlange. 어떻게 해야 될지를 모르겠더라고요. Und ich wusste nicht, was ich machen sollte. 근데 기도를 Und 하는데 dann habe ich gebetet 하나님이 지혜를 하나 주시는 거예요. und Gott hat mir dann eine Weisheit gegeben. 왜냐하면 제가 교회 안에서 지금까지 박욱수 목사님을 많이 봤잖아요. Denn in der Gemeinde habe ich ja sehr oft Pastor Uxe Park getroffen 목사님 간증도 많이 들었고 und habe viele von seinen Zeugnissen gehört. 박 목사님이 어떤 일을 하실 때 Und egal, was der Pastor auch macht, 우리에게 가르치신 게 하나님만 의지해서 일을 해라. er lehrt uns ja immer, wir sollen nur auf Gott vertrauen. 또 실제로 목사님도 하나님만을 의지해서 일하는 걸 참 많이 봤고요. Und wir konnten ja auch sehen, dass er tatsächlich nur auf Gott vertrauend lebt. 그 생각이 난 겁니다. Und daran muss ich denken. 예, 저는 여러분들보다 이 선교회 안에 오래 있었기 때문에 Ich war länger als ihr in der Mission 예, 우리 선교회에서 되어진 일들을 참 많이 봤거든요. und habe sehr viele Sachen gesehen, die in der Mission geschehen sind. 하나님이 어떻게 우리를 도우셨는지 Wie Gott uns geholfen hat. 그때 그 생각이 난 겁니다. Daran muss ich denken. 그래, 목사님이 우리에게 하나님만 의지하라고 가르쳤지. Ja, der Pastor hat uns gesagt, dass wir nur auf Gott vertrauen sollen. 그래, 이게 내가 누구의 말을 해서 도움을 받아야 될 게 아니다. Ja, ich muss es nicht jemandem erzählen und dann Hilfe bekommen, 하나님만 의지하자. sondern ich muss nur auf Gott vertrauen.
마음이 딱 결정이 된 거예요. Und da habe ich es in meinem Herzen entschieden. 예, 마음이 결정이 되니까 감사하더라고요. Und weil ich es entschieden habe, war ich sehr dankbar gewesen. 그리고 바로 제 마음에 하나님이 들어가라는 마음을 주시는 거예요. Dann hat der Gott mir das Herz gegeben, wieder reinzugehen. 야, 그 집에 In 들어가라. das Haus hinein. 하나님 그 마음을 주시는 거예요. Das Herz hat er mir gegeben. 눈을 뜨고 빨리 가서 이제 아침을 먹었어요. Und dann bin ich gegangen und habe dann schnell zum Frühstück gegessen. 자매님 남편 한 명이 있는데 Und die Schwester, sie hat einen Ehemann. 제이슨이라고 저하고 비슷한 또래 젊은 사람이었어요. Er ist Jason und war so alt wie ich ungefähr. 미국 사람인데 이 사람은 교회는 안 나와요. Er war ein Amerikaner gewesen und kommt nicht in die Gemeinde. 제가 제이슨이 이제 직장이 없어갖고 놀고 있었어요. Und Jason war damals arbeitslos und hatte nichts zu tun. 전화를 했어요. Und ihn habe ich angerufen. 제이슨 나 좀 도와줘라 오늘. Ja, Jason, hilf mir. 우리가 계약도 해야 되고 집도 옮겨야 되고. Wir müssen einen Vertrag abschließen und müssen umziehen. 그래서 아침에 제이슨하고 같이 차를 타고 계약을 하러 먼저 갔어요. Und am Morgen bin ich dann mit Jason gegangen, um einen Vertrag abzuschließen. 제이슨이 한테 내가 어떻게 하나님 우리 집을 주셨는지 쭉 단정을 했어요. Und ich habe Jason dann Zeugnis gegeben, wie Gott uns geholfen hat. 다 듣더만 제이슨이 나한테 돈은 있냐고 묻더라고요. Er hat alles gehört und hat gefragt, hast du überhaupt das 내가 Geld? 돈 없다 Und ich 하니까 habe gesagt, ich habe kein Geld. 제이슨이 깜짝 Und 놀라면서 dann war er so erschrocken gewesen 오 마이 갓. und sagte, oh mein Gott. 그 이제 도착을 했어요. Und dann sind wir angekommen. 그 중개인이 이제 사인을 하라고 이제 다 이제 계약서에 사인을 하라고 하는 거예요. Und der Immobilienmakler meinte, wir sollten jetzt alles unterschreiben. 그래 뭐 주인이 허락했으니까 다 이제 다 잘 됐죠. 빨리 됐죠. Und weil der Besitzer ja alles erlaubt hat, konnten wir alles schnell 이제 사인만 vorangehen. 하면 되는데 Und dann brauchte ich nur unterschreiben. 그래서 제가 읽어보고 이제 사인을 했어요. Und ich habe mir alles durchgelesen und habe dann unterschrieben. 그러니까 이제 부동산 중개인이 나한테 돈을 달라는 거예요. Und 두 달치 집세. der Mann meinte dann, ich soll das Geld für 2 Monate geben, die Miete für 2 Monate. 그러니까 갑자기 제이슨이 옆에 있다가 밖으로 나가 버리는 거예요. Und Jason, der neben mir war, ist dann schließlich rausgegangen. 제이슨한테 나가 버려. Und ich habe gesagt, Jason, aber er ist dann gegangen. 그 내가 빨리 돈 달래요 나보고. Und der Mann meinte, ich solle ihm das Geld geben. 그 내가 돈이 없다 그랬어요. Und ich sagte, ich habe kein Geld. 부동산 중개인이 깜짝 놀라는 Und 거예요. er war so erschrocken gewesen. 주인이 이거 알고 있냐? Weiß der Besitzer davon? 아, 주인은 아직 모른다. Ich sagte, nein. 갑자기 계약서를 확 빼앗아 가는 거예요. Auf einmal nahm er meinen Vertrag weg. 밖에 나가가지고 전화를 하는데 Er ging raus und hat dann jemanden angerufen. 한참을 전화를 하는데 Und er hat dann jemanden die ganze Zeit 조금 angerufen. 이따 들어온 거예요. Und später ist er zurückgekommen. 저는 막 가슴이 막 쿵덕쿵덕 뛰는 거죠. Und mein Herz hat so geklopft. 오더만 계약서를 딱 던져주면서 야 주인이 너보고 들어오래 그런 거. Er kam, gab mir meinen Vertrag und sagte, ja, der Besitzer meinte, du kannst einziehen. 내가 믿어지지가 않는 거예요. Und ich konnte es nicht glauben, 돈을 하나도 안 냈는데. denn ich habe gar kein Geld gezahlt. 근데 우리 보고 진짜 들어오라는 겁니다. Aber er meinte, ich kann einfach einziehen. 그래 제이슨 빨리 와 그랬어요. Und ich sagte, Jason, komm schnell. 제이슨이 와가지고 이제 같이 이제 가서 그 트럭도 빌리고 Jason ist dann gekommen, dann haben wir zusammen einen LKW gemietet. 주인한테 가서 집 열쇠도 받아오고 Und dann haben wir den Schlüssel erhalten. 그날 이사를 하는데 Und an dem Tag sind wir umgezogen. 단기 선교사가 3명이 있었어요. Und wir hatten 3 Studentenmissionare. 남자 2명, 여자 1명인데 2 Männer und eine 남자 2명은 Studentenmissionarin. 나를 도와가지고 이제 차에다 짐 싣고 나르는 일을 했고 Und 2 Studentenmissionare haben mir dann geholfen, das ganze Gepäck umzutragen. 여자 1명은 제 아내하고 이제 새로운 집에 가서 청소하고 짐 정리하고요. Und die Studentenmissionarin ist dann in dieses Haus mit meiner Frau gegangen, hat alles aufgeräumt und so. 집이 너무 크니까 우리 애들은 막 거기서 뛰놀고요. Und weil das Haus so groß war, haben meine Kinder dort gespielt. 짐을 나르는데 막 짐이 너무 많은 거예요. Und beim Gepäcktragen habe ich gesehen, dass wir sehr viel Gepäck hatten. 나중에 제이슨은 힘드니까 도망가 버렸어요 또. Und für Jason war es zu schwer gewesen, deshalb ist er wieder weggerannt. 막 짐을 싣고 땀을 막 질질 흘리면서 이사를 하는데 Und es war so schwer gewesen und wir haben so viel geschwitzt. 아 세상에 막 그렇게 감사할 수가 없는 거예요. Aber ich war so dankbar in meinem Herzen gewesen. 하나님이 아버지가 하시는 일을 바라고 했는데 Gott hat gesagt, dass ich sehen soll, wie der Vater arbeitet. 그날 막 너무 기쁘게 이사를 했어요. Und an dem Tag konnten wir so glücklich umziehen. 일요일이 됐는데 Und es war am Sonntag gewesen. 우리 거실이 이제 너무 넓어요. Und unser Wohnzimmer ist jetzt so groß. 그러니까 다른 데서 예배 드릴 필요가 없는 거예요. Deshalb müssen wir nicht an einem anderen Ort Gottesdienst halten. 자매님들 2분을 이쪽으로 오라 그랬어요. Und ich habe die 2 Schwestern gerufen 주소를 주고 und habe ihnen die Adresse gegeben.
예배 시간 됐는데 보니까 자매님 둘이가 왔어요. Und 차를 dann 타고. konnte ich sehen, dass sich zwei Schwestern zum Gottesdienst erschienen sind. 차에서 내리더만 계속 쳐다만 보고 안 올라오는 거예요. Als sie rausgekommen sind, haben sie sich nur umhergesehen und kamen nicht in das Haus hinein. 주소 쪽지 보고 여기가 맞나 이거예요. Sie schauten auf die Adresse und dachten sich, stimmt es, dass sie hier sind? 돈도 하나도 없는 것들이 이 부자 동네에 올 거라고 생각을 못 했는 거예요. Denn sie haben sich nie gedacht, dass die gar kein Geld haben, in so ein reichen Dorf einziehen. 창문 열고 자매님 빨리 와요. 그래. Und wir haben das Fenster geöffnet und sagten, Schwester, kommen Sie herein. 거실에서 같이 예배를 봤는데 Und im Wohnzimmer hatten wir dann einen Gottesdienst gehabt. 말씀 시간에 하나님이 어떻게 우리에게 집을 주셨는지 쭉 간증을 했어요. Und während der Gottesdienst habe ich dann darüber erzählt, wie Gott uns das Haus gegeben 진짜 hat. 돈 하나도 없었는데 Wir hatten gar kein Geld gehabt. 하나님 의지했을 때 하나님 진짜 말씀대로 우리를 도우셨다. Aber als wir auf Gott vertraut haben, da hat er uns gemäß seinem Versprechen ein Haus gegeben. 말씀을 마쳤는데 Und nach der Predigt, 이 자매님 둘이서 막 싸워요 서로. da haben die zwei Schwestern sich gestritten. 야 너 그동안 11조 안 했잖아. 다 해. 그러는 거야. Bis jetzt hast du doch gar kein ein Zehntel gezahlt. Du musst alles jetzt nachholen. 그러니까 다른 자매 니도 안 했잖아. 그래요. Und die andere Schwester meinte, du hast es doch auch nicht gemacht. 그래갖고 둘이서 그동안 11조 안 낸 거 다 끌고 모아가지고 진짜 한 5,400불 정도 만들어 온 거예요. Und sie haben das ganze Geld, was sie nicht bezahlt haben, nachgeholt. Und da hatten wir ungefähr $5.400 gehabt. 그래가지고 집세를 내게 됐다니까. Und so konnten wir die Miete zahlen. 진짜 하나님이 이래 도우시는 게 너무 신기하더라고요. Und ich war sehr erstaunt, dass Gott uns so geholfen hat. 처음엔 저도 그랬어요. Anfangs war es bei mir auch so. 진짜 하나님 말씀대로 하면 망할 것 같고 Wenn ich Gottes Wort folge, schien es so, als ob ich scheitere. 진짜 하나님 의지한다고 도와주실까? Und wird mir Gott wirklich helfen, nur weil ich auf ihn vertraue? 야 이러다가 내가 실패하면 어떡하지? Was, wenn ich scheitere? 근데 여러분, 내가 여러분 앞에 자신 있게 말할 수 있는 게 Aber ich kann ganz selbstbewusst euch sagen, 하나님을 의지했던 일 중에 실패한 거 하나도 없습니다. nichts, wo ich auf Gott vertraut habe, ist dann gescheitert. 예, 내 인생에 하나님 의지하지 않고 살았던 것들이 실패가 되고 부끄러움이 되고 고통이 되지. An den ganzen Momenten, wo ich nicht auf Gott vertraut habe, da wurde es sehr beschämend und da bin ich gescheitert. 하나님을 의지했던 모든 것을 하나님이 복으로 바꾸시는 겁니다. Aber überall, wo ich auf Gott vertraut habe, da hat Gott alles zu einem Segen gemacht. 이걸 한 번씩 두 번씩 보다 보니까 마음이 이제 담대해지기 시작하는 거예요. Und als ich diese Sachen jetzt gesehen habe, konnte ich ganz mutig in meinem Herzen werden. 야 정말 이 말씀이 진리구나. Ja, dieses Wort ist die Wahrheit. 자 여러분 요한복음 8장 보겠습니다. In Johannes Kapitel 8, 요한복음 8장 Johannes Kapitel 8, 30절. Vers 30. 이 말씀을 하심에 많은 사람이 믿더라. Als er das sagte, glaubten viele an ihn. 그러므로 예수께서 자기를 믿은 유대인들에게 이르시되 너희가 내 말에 거하면 참 내 제자가 되고 Da sprach nun Jesus zu den Juden, die an ihn glaubten, wenn ihr bleiben werdet an meinem Wort, so seid ihr wahrhaftig meine Jünger. 예, 많은 사람이 예수님을 믿었다고 합니다. Und viele haben an Jesus geglaubt. 근데 여기에 예수님이 참 제자가 있다. Aber hier sind die wahrhaftigen Jünger. 예수님의 제자가 되고 싶어하는 사람들이 참 많았습니다. Es gibt viele Menschen, die zu Jesus Jünger werden wollten. 근데 여기에 보면 참 제자가 있는 겁니다. Aber hier gibt es die wahrhaftigen Jünger. 여러분 참 제자는 누굽니까? Wer sind denn die wahrhaftigen Jünger? 너희가 내 말에 거하면 그랬습니다. Hier steht, wenn ihr bleiben werdet an meinem Wort. 다른 말로 하면 In anderen Worten, 내 말만 쫓고 가져와라. ihr vertraut nur auf meinem Wort und hole es. 내 말만 들어라. Höre nur auf meinem Wort. 여러분 예수님의 제자는 누구냐 하면요. Wer sind denn die Jünger Jesu? 예수님이 하신 그 말씀만 믿는 겁니다. Die nur auf das Wort von Jesus hören. 그러면 내 제자가 되고 Dann werdet meine Jünger. 그리고 32절에 보면 Und in Vers 32, 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 하리라. und werdet die Wahrheit erkennen und die Wahrheit wird euch frei machen. 여러분 예수님이 하신 말씀에 거하는 사람들은 진리를 알게 됩니다. Die im Wort von Jesus sind, sie werden die Wahrheit erkennen. 여러분 무엇이 진리입니까? Was ist die Wahrheit? 저는 하와이에서 짧은 세월 한 3년 반 정도 살았는데 In Hawaii habe ich für circa 3,5 Jahre gelebt 그때 진리를 알게 되었습니다. und dort habe ich die Wahrheit erkannt. 무엇이 진리인 줄 아십니까? Wisst ihr, was die Wahrheit ist? 예, 하나님의 이 말씀이 진리라는 것입니다.
Ja, das Wort Gottes ist die Wahrheit. 여러분, 우리에게 수많은 형편이 찾아옵니다. Ja, ganz viele Situationen kommen zu uns. 하지만 결국은 하나님의 말씀대로 되어집니다. Aber letztendlich geschieht alles gemäß dem Wort Gottes. 여러분, 이 세상도 사람들이 만들어가고 다스려가고 하는 것 같지만 Ja, es sieht so aus, als ob die Menschen diese Welt regieren. 여러분, 이 세상도 결국 하나님 말씀대로 되어져 가고 있습니다. Aber diese Welt wird auch nach dem Wort Gottes passieren. 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 하리라. Die Wahrheit kennt euch und sie wird dich frei machen. 여러분, 이 말씀을 믿으면 Wenn ihr auf dieses Wort glaubt, 여러분이 무엇을 잘해서 자유를 얻는 게 아닙니다. werdet ihr nicht die Freiheit erhalten, weil ihr etwas gut gemacht habt, 말씀이 우리를 자유하게 해준다는 겁니다. sondern das Wort wird euch frei machen. 내가 부족해도, Auch wenn ich mangelhaft bin, 내가 실수해도, auch wenn ich viele Fehler mache, 내가 잘못했는데도, auch wenn ich sehr viele Schulden habe, 내가 정말 형편없는 인간인데도 auch wenn ich ein sehr hoffnungsloser Mensch bin. 말씀은 우리에게 자유를 줍니다. Das Wort gibt uns die Freiheit. 나는 네 모습 보고 일 안 해. Ich arbeite nicht und schaue auf dich, 나는 예수의 피만 보고 일해. sondern ich schaue nur auf das Blut Jesu. 여러분, 이 말씀을 믿는 사람들은요, Und die daran glauben, 내 연약함, 내 형편, 내 조건에서 벗어나는 겁니다. sie können dann aus ihren Mangeln, Schwächen und Bürden, sie können daraus rausgehen. 내 모습 이러면 어때? Ja, es ist doch gar nicht schlimm, wenn ich so bin. 하나님, 내가 발을 디디면 도우시겠다. Wenn ich nach vorne schreite, dann wird Gott mir helfen. 아, 내가 주를 의지하면 하나님 도우시겠다. Wenn ich auf Gott vertraue, dann wird er mir auch helfen. 그간에 제가 우리 교회 성도들에게 복음을 전하자고 계속 이야기하고 Ich 있습니다. sage unseren Geschwistern zurzeit sehr oft, dass wir evangelisieren sollen. 우리가 복음을 전하자. Ja, evangelisiert. 그리고 그 사람들을 데리고 오영신 목사한테 데리고 오자. Hol diese Person vor Pastor Yongshin Oh. 오영신 목사는 뭐예요? 안전뱅이다, 안전뱅이. Pastor Oh ist ein Gelähmter. 눈은 보지만은 Er kann zwar sehen, 다리를 못 쓴다. aber er kann seine Beine nicht bewegen. 늘 집에만 있어요, 여러분. Deshalb bin ich die ganze Zeit nur zu Hause. 예, 저는 집 밖을 못 벗어납니다. Ich kann nicht aus meinem Haus heraus. 안전뱅이에요. Ich bin ein Gelähmter. 우리 교회 형제 자매들은 소경인 거예요. Und ihr seid Blinde. 다리는 튼튼한데, Eure Beine sind fit, 예, 앞은 잘 못 보는 aber 거예요. ihr könnt nicht sehen, was vor euch liegt. 어떻게 해야 됩니까? Was müsst ihr machen? 형제 자매님들은 전도해서 사람들을 오 목사님한테 데리고 오면 되는 Ja, 거예요. die Geschwister, sie müssen die Menschen holen und sie zu Pastor Yongshin Oh holen. 딱 여러분도 복음 전하고 Und ihr könnt auch 또 evangelisieren. 여러분들이 잘 못 전하는 사람들 교회로 Und 데려오고 wenn ihr nicht gut evangelisiert, dann holt diese Person zu der Gemeinde. 여러분 복음을 전할 때 하나님이 우리를 얼마나 축복하실지 사단이 알기 때문에 Und Satan, er weiß, wie viel Gott euch segnen wird, wenn ihr evangelisiert. 복음 전하는 이 앞에 큰 부담을 주는 거예요. Deshalb setzt er eine große Bürde vor dem Evangelisieren. 아유, 나는 말도 못하는데. Aber ich kann nicht gut reden. 아유, 나는 언어도 잘 Ich kann 못하는데. die Sprache nicht gut. 성경도 잘 Ich 모르는데. kenne die Bibel nicht mal so 내가 gut. 전도한다고 될까? Wird es klappen, nur weil ich evangelisiere? 예, 여러분 마음에 왜 그런 부담이 찾아옵니까? Warum kommen solche Bürden in euch hoch? 사단이 여러분들에게 복을 받지 못하게 하려고요. Weil Satan nicht will, dass ihr Gottes Segen erhaltet. 예, 그 부담 앞에 주저앉아라고 여러분들을 이끌어갑니다. Und er will, dass ihr vor diesen Bürde einfach euch niederlässt. 여러분 어떻게 해야 됩니까? Aber was müsst ihr machen? 예수님의 말씀만 들으십시오. Ihr müsst nur auf das Wort von Jesus hören. 예수님이 뭐라고 말씀하셨는지 그것만 들으십시오. Hört nur auf das, was Jesus sagt. 여러분 복음을 전하십시오. Ihr müsst evangelisieren. 여러분 그게 우리가 유럽에 있는 이유입니다. Das ist der Grund, warum wir hier in Europa sind. 우리를 통해서 이 복음을 전하고 싶어 하시는 게 하나님의 마음입니다. Es ist Gottes Herz, durch uns zu evangelisieren. 여러분 복음을 전하고 Predigt das Wort 또 여러분 주위에 있는 사람들 데리고 교회로 데려오십시오. und holt die Personen in eurer Umgebung zu der Gemeinde. 그럼 여러분 교회 목사님들이 또 복음을 전하고 Dann wird der Pastor aus eurer Gemeinde auch das Wort predigen. 여러분이 복음을 전하는 동안 하나님이 모든 삶을 축복하실 줄 믿습니다. Und während ihr das Wort predigt, glaube ich, dass Gott euch überall segnen wird. 예, 기도하겠습니다. Ich werde beten. 하나님 감사합니다. Lieber Vater Gott, ich danke dir. 우리가 이 진리 안에 들어와 있습니다. Wir sind in dieser Wahrheit. 우리 마음에 부담도 있고 때로는 이렇게 해서 될까 하는 생각도 들지만 Wir haben zwar auch die Bürde und denken uns und fragen uns oft, ob es überhaupt klappen wird. 우리가 이제 우리 생각 따라가기를 원치 아니하고 Aber jetzt wollen wir nicht unseren Gedanken folgen, 예, 이 진리 대신 주의 말씀을 믿고 말씀을 따라가기를 원합니다. sondern wollen auf dein Wort hören, was die Wahrheit ist und dein Wort folgen.
말씀이 뭐라고 이끄시든지 Egal, was das Wort auch sagt, 주님 우리 모든 성도들이 그곳에 있게 될 줄 믿습니다. egal wohin uns das Wort auch leitet, glaube ich daran, dass unsere Geschwister alle dort ankommen werden. 이 자리에 있는 모든 성도들 축복해 주시옵소서. Bitte segne alle Geschwister. 예수님 이름으로 기도드리옵나이다. Und im Namen Jesu Christus habe ich gebetet. 아멘. Amen.